Ja, hast du gesehen, zum Glück habe ich Lampen da vorne dran. Ja, gell. Es ist dunkel. Dummy, hey. Welche Map ist das? La Volpe. Sind wir alle? Ja, wir sind alle. Ich kann. Ich muss eh. Ja. Ja, wir sind es verpasst. Ju! Nice. Die reissen wir auseinander. Ich glaube, der Dings ist noch AFK. Nein, jetzt nicht mehr. Ah, shit. Nein! Das wäre Ich unsere gehe mal ein Chance bisschen hindern. Ich habe gewartet in der Mitte, aber der Ball ist einfach nicht gekommen. Die Musik ist so Nein, nein, geil. nein. Ich will sie Geil. auch. Ich will sie auch. Oh, wie tief ich ihn genommen habe! Tief genommen. Oh, der Motherfucker hat mich verarscht! Oh shit. Die hat mich fast überspielt. Kannst du vorne bleiben, Vega? Du musst aufnehmen. Und Goal. Yes! LOL. Nice. Aber auch noch zum Glück noch ein bisschen verraten. Hey, ich habe ihn gar nicht in die Luft gejagt. Nice. Die Musik ist so geil, Mann. So geil. Voll, fast Bro, du siehst nur, was der Nötli rauskommt, sieht so verdammt harmonisch aus. Ja, voll. Ja. Schön, Didi. Genau. Genau Ja, so. Ah, shit. Ah nein, Ah, ich bin fast noch selber. bin hinten dran. Ah, ich hab mich weggeblockt. Oh shit, mein Controller fährt. Ja, ich gehe richtig Goal. Okay. Das geht auch. Fang raus Sorry. da wieder. Ich muss jetzt erst Boost Ich holen. bin abgedrängt worden, der Hurensohn. Hat Kann er? nicht raus. Ah, okay. Hast du den Boost bekommen? Ah, Vega, Pass! Ich hab zuerst müssen kehren, ich kann nicht. Ich kann nicht gut Einen abnehmen. Pass geben. Ja, easy. Ich bin Gold wieder. Ja, Ah, schon shit. parat. Für was? Für Ablenkung. Nein! Vega! Nein! Nice! Wir sind Kurz Energies! Ich weiß auch nicht, wie das gegangen ist. Der Dodges. Ah, Nice, Rocco. ja, die kommt aufs Goal. Nice, Nein. Rocco. Ich häng's innen. Ja, das Ah, bin ich. Vega. Hast du nicht gedacht, hä? Ja. Ich bin mir solche Sachen vom Rücken gewöhnt. Ah, Gott. Alter ey. Fuck! Nein, shit. Na gut. 1-1, aber es ist schon weniger deutlich als vorher. Es ist schon mal ein Ja. Progress. Rocco, hast du echt das Eigengoal gemacht? Schon mal Progress. Ups. Ups. Ah, ich bleib hinten, dann fast schnell. Like a virgin. The very first time. Oh, Oh, shit. mein Gott. Noch alles easy. Ich hab den Ball nicht ansatzweise getroffen. Ja. Nice, Shit. Vega. Bleib vorne, bleib vorne, bleib vorne. Ja. Ah, ich hab nicht gesehen, dass du kommst. Investieren. Ja. Ich sehe, dass du Ich wollte echt wieder klauen. Ja, Ich gut. kann ich nicht wieder. Das hat nicht funktioniert. Ich komm jetzt in die. Gott. Schau, ich es austrickst. Ja, Jo, Profi. So was es laufen. Ich sehe nicht Ah. mehr, den Ball, der Ball. Ja. Ballkamera Ah. ist scheiße. Come on! Come on! Oh. Abdrängt. Ja, okay. Wo bin ich? Wie fahre ich? Was mache ich? Ah, schön, Gar schön, nicht schön, da. schön. Und rein! Nein. Nein! Come on. Oh. Fuck! Ja, ist nicht sauber gerade angekommen, schade. Beim Goal. Oh. Okay. Ja. Dräng sie ab. Oh Mann. Ah. Gern führen. Ja, der Shit. andere hat sie. Nein, hat sie nicht. Ich hab damit gerechnet, dass er sie nicht hat. Komm jetzt, Didi. Vega! Nein! Jetzt time to shine! Shit! Nicht gsi. Nicht gsi mit Schiene. Ja. Oh, come on. Nein, ich komm nicht aufs Goal. Also mal kommt aufs Goal. Tot! Ist. Okay. Der wäre doch am Pfosten an, Gott verdammt. Ich bin irgendwie nicht mehr fürs Goal gemacht. Jetzt falsche Auto, und jetzt gefühlt es gut. Ah nein, er hat mir nur reingezirkelt, Mann. Das geht ja gar nicht. Ah, Das geht ja gar nicht. Ich weiss das auch geht nicht, was gar das ist. nicht. Nein, wirklich. Warum mühsam? Was? Verpiss dich! Wo bin ich? Nein! Jungs. Ah, Didi. Der wäre in deine Ja, sorry, Richtung ich hab gekommen. Ja. Er hat mich verarscht! Ja. Nein. Okay, sich gerade selber. Nein, es ist So, jetzt. nicht mehr. Jetzt! Da geht Vor dem Jetzt voll, Goal! voll Rush, voll Rush! Ja. Gut, Ja, okay. ramme mich. Ah! Flanke! Achtung! Druck aufbauen, Jungs! Ja, ich habe jetzt das Gefühl. Zurück, Defense! Oh mein Gott! Fonse! Ich bin Goal. Nein, Didi! Oh, okay, so geht's auch. Ich weiss nicht, wo ich bin, ich werde Ich habe jetzt auch gerade irgendein Durcheinander. Aha. Nein! Nein! Nein, shit, Mann. Ich kann noch rausholen. Nicht gewesen. Hey, ist das schlimm. Ist das schlimm. Schau, wie Kinder sie fahren. Nein! Ja. Ich hätte schon können gumpen können. Nein, sonst hätte ich vielleicht nie reingekickt. Ist wieder für das scheiß Lied vergessen, das ich immer gesungen habe. Voll drauf. Ja. Voll drauf. Schon wieder 4-1 verloren. GG. Das geht nicht, Mann. Vorher auch 4-1. Ah, ist doch 5 nicht gewesen. Oder haben wir überhaupt eins gemacht? Keine Mal eins haben wir. Scoreboard. Hey. Ja, Boah, Mann. Rocca 260 Wie bin ich erst? Ich habe gar Wenn nicht wir nichts haben. Oh, Ah, der kommt vielleicht. Ah, der ist zu hoch. Fuck, Komm, nein, Didi. Bitches. Nein! Nein, Doppelpalte! Um alles! Doppelpalte! Gottes Willen! Oh, Um Gottes Willen! Gott, der will nochmal. Ach, scheiße. Raus da, sofort. Ja, raus geht gar nicht, Mann. Ich muss wieder ein anderes Auto nehmen. Ei, ei, ei. Ja, wagen wir noch mal einen.